Unser nächstes Thema könnte Ihre Beziehung retten und auch Ihre Gesundheit. Denn lautstarkes Schnarchen ist für viele ein Riesenproblem. Aber Anti-Schnarch-Gadgets sollen jetzt Abhilfe schaffen. Ob die wirklich was taugen? Mein Kollege Jan Fritzowski macht den Selbstversuch. Galileo-Reporter Jan schnarcht. Damit soll jetzt Schluss sein. Diese 3 Anti-Schnarch-Gadgets versprechen Besserung. Fühlt sich total bekloppt an. Ob mich das wirklich vom Schnarchen abhält, ich habe keine Ahnung. Halten die Gadgets auch, was sie versprechen? Jan Fritzowski kann mit seinem Schnarchen ganz gut leben. Die eigentlich Leidtragende ist seine Freundin Annalena. Das Problem, das Konzert beginnt meist, bevor sie eingeschlafen ist. Du legst dich hin, sagst, du kannst nicht schlafen, weil du nicht müde bist. Und dann bist du innerhalb von ein paar Sekunden weg. Oder zumindest schnarchst du innerhalb von ein paar Sekunden. Aber ich gehe davon aus, dass du das nicht mit Absicht machst. Lautstärketechnisch toppt Jan sogar den Lärmpegel eines Rasenmähers. Per App hat er sich letzte Nacht aufgenommen. Und so hört sich das dann an. Das hört sich schon fies an. Also wenn man sich das anhört, ich rede immer in den Pausen, hat man das Gefühl, man würde am nächsten Tag mit so richtig schön Halsschmerzen aufwachen. Ne? Ja, das habe ich mir auch schon gefragt, dass das nicht wehtut. Laut App liegt Jans Schnarchscore bei 23. Er schnarcht also laut und über die Nacht verteilt. Der durchschnittliche App-Nutzer liegt bei einem Score von 30. Wir wollen helfen und statten Jan mit 3 Anti-Schnarch-Gadgets aus dem Netz aus. Alle 3 haben gute Bewertungen und versprechen, zumindest laut Hersteller, die Schnarchbesserung. In Jans Paket sind ein Anti-Schnarchkissen, eine Anti-Schnarchweste und ein sogenannter In-Ear-Schnarchstopper. Okay. Sieht ein bisschen spacig aus. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt noch nicht, wie rum man das ganze Ding benutzt. Das Kissen kostet 40 € und hat eine etwas außergewöhnliche Form. Aber wie schläft man darauf? Denkst du mit dem Gesicht vielleicht hier drauf? Keine Ahnung. Vielleicht eher so seitlich, dass man dann so... Also dass man sich so drauflegt auf den Bauch, weil viele sind ja Bauchschläfer und das drückt dann die Nase so ein bisschen nach oben. Naja, nicht ganz. Das Kissen soll den Schnarcher in eine natürliche Seitenlage bringen. So schnarchen viele weniger. Das fühlt sich eigentlich ganz gut an, ein bisschen hoch. Also höher als ein normales Kissen liegt man schon. Gut für aktive Schläfer, auf dem Kissen kann man sich auf beide Seiten drehen. Als nächstes ist die Anti-Schnarch-Weste dran. Wie soll die denn funktionieren? Aha, das schnallt man sich bestimmt auf den Bauch. Oder vielleicht schnallst du es dir hinter den Kopf. Ich glaube, das merkt man gar nicht. Ich glaube, Das ist wahnsinnig unbequem und kannst dich ja null bewegen. Die Weste kostet 90 €. Der Rückenstopper soll den Schnarcher wie das Kissen in eine seitliche Schlaflage bringen und so das Schnarchen stoppen. Also das ist wirklich ganz eindeutig, hat sich hier der Erfinder gedacht, du wirst nicht auf dem Rücken schlafen, weil das geht gar nicht. Auf welcher Seite Jan schlafen will, sollte er sich mit der Weste gut überlegen, denn umdrehen geht nicht mehr so leicht. Das letzte Gadget setzt auf Technik und kostet 140 €. Aber sieht auf jeden Fall schon mal verrückt aus und irgendwie cooler als ein Kissen. Cooler, aber auch komplizierter. Wie soll das funktionieren? Ideen? Kommt das ins Ohr oder in die Nase? Vielleicht macht es auch so Geräusche oder sowas, weißt du? Irgendwie so das eigene Atmen lauter machen, so dass es mich selber stört. Gut, dass es zum Gadget eine Gebrauchsanweisung gibt. Das Gerät verbindet sich per Bluetooth mit einer App. Die zeichnet alles auf. Aber wie stoppt sie das Schnarchen? Jan macht schon mal Schnarchtrockenübungen. Ah, es hat gepiept. Es hat nochmal gepiept. Das reagiert, glaube ich, tatsächlich auf Lautstärke. Und Achtung. Ach, hier, schau. Jetzt zeigt er. Es piept nochmal. Jetzt habe ich aber nicht geschnarcht. Okay, also das mit der App finde ich jetzt schon echt ziemlich cool, muss ich sagen. Hier steht jetzt lautester Schnarcher von denen, die ich gerade nachgemacht habe. 66 dB und es ist so laut wie ein Rasenmäher.
Also allein vom Spielefaktor finde ich das Gerät jetzt echt am coolsten. Jan ist mit seinem Schnarchproblem nicht allein. Fast jeder dritte Deutsche schnarcht. Risikofaktoren sind zum Beispiel Übergewicht, übermäßiger Alkoholkonsum oder eine verstopfte Nase. Aber wie entsteht Schnarchen? Schuld sind meist zu enge Atemwege, durch die sich die Luft zwängen muss. Zum Beispiel, wenn die Muskeln im Rachen zu schlaff sind, vibrieren Zäpfchen und Gaumensegel lautstark mit dem Atem. Aber auch große Rachenmandeln oder ein nach hinten versetzter Kiefer können Schnarchursachen sein. Und was ist bei Jan der Auslöser? Er will es genau wissen, also besucht er HNO-Arzt und Schnarchexperten Dr. Benedikt Hofauer. Ja, nehmen Sie bitte Platz. Alles klar. Fühlt man sich direkt gleich wie ein Patient. Dr. Hofauer untersucht bei Jan den Nasen- und Mundraum. Das ist der erste Schritt vor einer ambulanten Schlafuntersuchung. Die kann herausfinden, ob man unter sogenannter Schnarchapnoe leidet, also Atemaussetzer hat. Dann ist Schnarchen sogar gefährlich. Und wie lautet der Befund bei Jan? Okay, und was haben Sie jetzt gesucht oder gefunden? Ich habe mir jetzt Ihre Mandeln angeschaut, Ihren Beichkaum und Ihr Zäpfchen. Ich habe gesehen, dass Sie Ihre Mandeln noch haben, aber Ihre Mandeln nicht wesentlich vergrößert sind und dass Ihr Zäpfchen leicht verlängert ist. Das könnte eventuell bei Ihnen die Ursache oder mit ein Teil des Schnarchens sein. Ja? Also, das verlängerte Zäpfchen, eventuell während Sie schnarchen, diese in Vibration versetzt wird und das Geräusch verursacht. Okay, ich habe ja jetzt so 3 Gadgets dabei mit meinem verlängerten Zäpfchen. Wären denn solche Gadgets da hilfreich? All diese Methoden können Ihnen theoretisch helfen. Sie haben schon eine ganz nette Auswahl mitgebracht. Dr. Hofauer hat eine Vermutung, welches Gadget am besten hilft. Wir lassen Jan aber erstmal testen. So, die nächsten 3 Nächte sind wir ganz allein ohne das Team, denn die Schlafgadgets teste ich alleine mit der Selfie-Cam. Tschüss. So, dann probiere ich mal das Schlafkissen aus. Jan schläft die nächsten 3 Nächte allein im Bett, ohne Freundin Annalena. Gute Nacht. Damit Jan merkt, ob er mit Gadget weniger schnarcht, lässt er wieder seine App laufen. So hat er am Morgen einen Schnarchvergleich. Ich bin echt ein bisschen überrascht. Also Zahlen und Diagramme lügen ja nicht. Und man kann eindeutig sehen, dass ich letzte Nacht weniger geschnarcht habe als sonst. Das überrascht mich tatsächlich ein ganz schönes Stück. Mit Kissen hat Jan gut geschlafen und seinen Schnarchscore von 23 auf 16 reduziert. Kann der In-Ear-Schnarchstopper das toppen? Also so richtig sicher, ob dieses Gadget hier in meinem Ohr eigentlich ein Telefon oder eine Freisprecheinrichtung ist oder ob mich das wirklich vom Schnarchen abhält, ich habe keine Ahnung. Gut, dass Jan sich aufnimmt. So wissen wir es zumindest am Tag danach. Jan ist gerädert. So, kurze Zusammenfassung hierzu. Es ist nicht wirklich angenehm im Ohr. Wenn man sich da drauflegt, es ist halt ein Fremdkörper, der da drin steckt. Piepen und Vibrieren, was mich vom Schnarchen abhalten soll, habe ich überhaupt nicht gemerkt. Und es muss heute irgendwann rausgefallen sein. Irgendwann heute Morgen, glaube ich, denn da lag es neben mir. Deswegen habe ich auch gedacht, dass es nicht geholfen hat. Die Schnarch-App sagt aber, dass ich weniger geschnarcht habe. Kissen und In-Ear-Gadget haben Jans Schnarchscore von 23 auf 16 verringert. Sie haben das Schnarchen zwar nicht gestoppt, aber deutlich reduziert. Jans Hoffnung liegt jetzt auf der Weste. Aber gerade so, auf dem Rücken, soll er doch eigentlich nicht liegen. Ah, jetzt geht's in die Seitenposition. Kann die Weste Jans Schnarchen stoppen? Jan hat nach 3 Testnächten seinen Favoriten gefunden. Ob es der gleiche ist wie der von Dr. Hofauer? Was hat am besten geholfen? Und wie war seine Nacht mit der Weste? Also, ich kann sagen, welches am unbequemsten war. Das war auf jeden Fall diese Weste. Tatsächlich? Ja, das ist wirklich, man hat das Ding da hinten, wenn es dann noch ein bisschen warm ist, im Sommer vielleicht sogar, dann ist es halt auch einfach warm, wenn man sich das umschnallt. Aber
es hat zumindest laut meiner Schnarch-App am meisten geholfen. Insgesamt, als ich mir vor 3 Tagen die 3 Schnarch-Gadgets vorgestellt habe, hatte ich gleich den Eindruck, dass eventuell diese Weste tatsächlich den besten Effekt haben wird, weil tatsächlich nur diese Weste sicher die Rückenlage verhindern kann. Unbequem, aber mit einem Schnarchscore von 11 hat sie den größten Effekt. Ganz stoppen kann das Schnarchen keines der Gadgets, aber alle 3 verringern das Schnarchen deutlich. Also wenn ich jetzt entscheiden müsste, welches Gadget ich nehme, müsste ich tatsächlich sagen, das Kissen. Das hat zwar nicht so gut geholfen wie die Weste, für mich war es aber wesentlich bequemer. Und ich glaube, damit kann ich schon ganz gut leben, einfach mal das Kissen zu wechseln und weniger zu schnarchen.